So, der kommt mit einer richtigen Ladung Geld. Das ist schön. Ja, genau. Also die Höllenbären, die nerven. Und da sind noch jede Menge von diesen scheiß Höllenbären. Überall. Ja. Ja. Du bist ein Ranger. Okay. Gut. Das war ja wieder ein Chrom. So. Nächstes Savegame. Jetzt gibt's ne dicke, fette Belohnung. Auf den nächsten Chrom-Tempel. Ich sacke mal alles Geld ein. Ich bin weg. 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 Sie fehlen gerade in Terror vor einem beschissenen Wark. Meine Elf ist halt wirklich als einzige hier klar zu kommen. Okay, wo ist er? Ganz ehrlich, wovon steckt? Ah, da steckt er dieses Mal. In the name of the Sovereign, I join the wild spirits. My service ends. In the name of the Sovereign. So civil. So civil. So civil. So civil. Wild adventure builds character. I join the wild spirits. So civil. So civil. This wilderness is mine. I serve it like I. In the name of the Sovereign. So civil. Also wie man es gerade dreht und wendet. Ich lade. So. Ich brauche auf jeden Fall hier noch ein Guard-Haus. Upgraded! Halt! An unwelcome blast. Run! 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 Man merkt auch, die Lebenspunkte von den Viechern sind viel höher, als von den übernommenen. Das war wieder einer. Wer ist gestorben, die kann ich so ersetzen. Die benehm ich wieder. Wild adventure. Wild adventure. Ambition has paid off. An unknown. Sosivari. Halt. I join the wild spirits. Run, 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 run. Tats collector. Halt. Bist approaches. Halt. Halt. Tats collector. Halt. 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 Sovereign, ein Gebäude wurde gegründet. Du bekommst nicht mein Ziel. Ja. Die kann ich ersetzen. Und es gehen wieder Priester drauf. Die kann ich nicht mehr. Die kann ich nicht mehr. Die kann ich nicht mehr. ob Paladine nicht doch besser gewesen wären, weil die mehr ausreiten? Rund, run, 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 run! Okay. so die wiederbeleben könnt ihr aufhören die vor dem tempel zu boxen i know i am extinguished one step closer to oblivion die geht auch wieder drauf ich hätte sie heilen soll ich hau ja eine neue an wer so blödes hat es nicht von ihnen zu leben ich kann halt kein dings bauen ich soll nicht mal heilen es war es dich auch mal